absolute Schick, weil deine Gelehrten das sagen. In Islam Q&A. Sag's mir, du hast gesagt, dass der Mann Allah schwört auf sich selber. Ist das Schirk? Das ist absolute Schick, weil deine Gelehrten das sagen. In Islam Q&A. Okay, hör zu, wie im Knockout. In deiner Bibel sagt er, und Gott schwört auf sich selber. Fuck. Groß. In Hebräerbrief sagte 6,13, alles gut, denn Abraham, die Verheißung gab, schwörte er bei sich. Fuck. Hansi, halt die Klappe. Hebräer 6,13, es gibt nichts Höheres, als was der Gott auf sich selber schwören kann. Aber dein Gott schwört auf Mohammed, weil er höher ist als Allah. Ja, ich bin Mutter. Er sagt, Allah schwört auf dein Leben, auf Leben des Propheten. Hast du recht, Kofferpur, Respekt, Mann. Nächster Knockout. Beim Stolz Jakob hat dein Herr geschworen. Fuck. Dein Gott schwört auf den Stolz von Jakob. Guck mal, sein gebügelten Bart. Leute, guck mal, sein gebügelter Bart. Alhamdulillah, du kannst nicht antworten, du gehst auf meiner Bart. Du hast gesagt, Kofferpur, du hast gesagt, hörst du das Wort, wird dich gesagt? Kannst du Kamera machen, Amir, wann du willst? Du hast gesagt, ich bringe euch die Ulema, die sagen, wann Allah schwört auf sich selber, ist Koffer. Bitte schön. You have the Mikro. Nein, ich habe gesagt, wenn jemand auf etwas anderes schwört als Gott, deine Gelehrten sagen das, dann ist das Schirk. Ja, hast du recht. Ja, richtig. Schirk, siehst du, dein Gott begeht Schirk. Richtig. Warum macht dein Gott Schirk ohne Ende? Die Gelehrten meinen, du hast das nicht verstanden. Die Gelehrten meinen wir. Aber wenn Allah schwört auf seine Schöpfung, weil es allmächtig, gibt es nichts über ihn, das schwört, er schwört auf sich selber, wie in Hebräer, oder schwört auf seine Schöpfung. Er schwört auf seine Schöpfung, er schwört auf sich, ist überhaupt kein Problem. Wo findet man das? Wir finden das in deiner Bibel. Du bist vernichtet. Schwört auf Mohammed Olivenbaum. Aber dein Gott schwört an Amos 8,7. Beim Stolz Jakob hat dein Herr geschwört. Erklär das. Er schwört auf Stolz von Jakob. Erklär das. Stolz von Jakob. Erklär das. Ja, weil Jakob sein Stolz ist, weil Jakob Israel ist, du Idiot. Weil er sein Volk ist, sein Stolz, sein Ein und Alles. Du hast dir gerade selber den Knockout gegeben. Sein Volk ist sein Stolz, sein Ein und Alles. Was ist denn Allah? Ist Mohammed dein Stolz, sein Ein und Alles? Hat geschwört auf seine Schöpfung oder nicht? Nein, das ist ein Teil von ihm selbst. Das war ein Fehler, was du getan hast, aber nicht du hast es getan, sondern der Herr Jesus Christus hat dich gedrängt, ob du es glaubst oder nicht. Das ist ein Teil von ihm selbst. Ja. Israel ist ein Teil von ihm selbst. Natürlich, das ist ein Gebot. Wie peinlich. Habt ihr gesehen, eure Hero? Eure Hero hat schon gesagt. Er sagte, dass Allah schwört auf sich selber. Was ist passiert? Ich zeige ihm in seiner Bibel, dass Gott schwört auf sich selber. Sagte, weil er ist allmächtig. Ja klar, Allah ist allmächtig, schwört sich selber. Dann habe ich gesagt, dass ein Amos Stolz Jakob sagte, Jakobs ist Juden, Teil des Gott. Was ist das für Lehre? Das ist eine Kofferlehre, Ikhwan. Eurem Hero. Habt ihr gesehen, wann debattiert mit Hamdi, was ich mit ihm mache? Ich mache von ihm einen Käfer.